Einen wunderschönen guten Tag, wobei ein schöner Tag ist heute nicht. Vielleicht kann man es hören, es regnet in Strömen. Darum ist es Zeit, mal wieder ein bisschen was drinnen zu machen. Bei den letzten Campingausflügen oder Übernachtungen im Wald mit Lagerfeuer und dem morgendlichen Kaffee machen und so weiter. Und natürlich auch beim Fahren, weil das Auto steht ja hier nicht nur rum. Das wird täglich benutzt. Habe ich mir so ein paar Sachen notiert, die nerven, so ein bisschen nerven, die behoben werden müssen. Und heute ist der beste Tag, um mal wieder so ein paar Kleinigkeiten zu beheben. Das erste, was mir aufgefallen ist, wenn man morgens Kaffee macht, dann ist es immer unheimlich nervig, diese ollen Gurte hier A zu finden und B dann entsprechend hier einzuhängen. Auf der einen Seite hängt man ein, sobald man den auf der anderen Seite einhängen will, hängt der sich wieder aus und so weiter und so fort. Und jetzt möchte ich mal ein kleines Quickfix machen sozusagen, indem ich einfach feste Gurte installiere. Ist nicht die allerschönste Variante, aber sie funktioniert. Der Plan ist also folgender. Ich werde hier ein Loch reinbohren und hier das Loch erweitern und dann werde ich so einen restlichen Gurt hier fixieren. Relativ simpel. Als erstes mal den Gurt hier ein bisschen warm machen, dass er nicht so ausfranst. Und Löcher bohren. Ich nehme den am Ende doppelt, dass er ein bisschen robuster ist. Jetzt kommt eine 5 mm Edelstahlscheibe noch als Futter mit drunter oder drüber. Dass das Ganze nicht so ausreißt. Und hier unten genau das gleiche. Viel machen. Und fest. Damit es nicht so sehr rumflattert, kann man das ja so machen. Keine Probleme mehr mit dem Einhängen. Nichtsdestotrotz werde ich die alten Gurte trotzdem irgendwo verstauen, beziehungsweise irgendwo ganz unten reinschmeißen, falls man sie doch wieder braucht. Man kann das ja ganz leicht wieder entfernen. Aber auf jeden Fall ist es so wesentlich angenehmer. So, werde ich die Gelegenheit gleich mal nutzen, um den neuen Wascheimer zu verstauen. Den habe ich schon lange auf der Butler-Wunschliste und jetzt habe ich ihn mir dann doch mal zugelegt. Das ist ein Klappeimer, ein viereckiger Klappeimer, in dem man ganz einfach
die Bestecke, also das Besteck und das Geschirr abwaschen kann. Praktischer Henkel und dann ist gut. Sehr schön. Wie klappt man den zusammen? Reindrücken. So zum Beispiel. Und rein damit. Habe ich bei Amazon gefunden, ist unten in der Videobeschreibung. Okay, nächstes Thema. Dieser Lappen hier hat sich auf jeden Fall als sehr praktisch erwiesen. Hier drin steht jetzt kein Wasser mehr, wenn es regnet, sodass das nicht immer durch die ganze Tür läuft und hier unten wieder raus oder von innen alles irgendwie verrostet. Allerdings ist dieser komische Gummilappen nicht unbedingt sehr robust gewesen. Der reißt hier, ist sehr schnell eingerissen und der wird jetzt mal ausgetauscht durch ein robusteres Teil. Das habe ich an anderer Stelle schon mal verwendet. Und zwar ist das hier ein altes Förderband. Das ist ein bisschen dicker, robuster und reißt nicht so schnell ein. Das werden wir dadurch jetzt ersetzen. So, jetzt werden wir den neuen Lappen hier noch ein bisschen behübschen. Der sieht nämlich so dreckig aus. Mal gucken, ob ich den ein bisschen schleifen kann. So sieht das Ganze doch schon viel schöner aus. So, was ich jetzt hier gemacht habe, ist eine kleine Tropfkante. Das heißt, sollte doch mal Wasser hier hinter wandern, dann kann es hier runterlaufen. Dann bildet sich nicht wie bei so einer Kapillarwirkung hier hinter eine Wasserschicht, sondern das kommt dann hier an der Seite ran und kann hier direkt runterlaufen. Ist mir bloß so eingefallen. Ist ähnlich wie beim Fensterbrett. Wenn man so das Fensterbrett so rum hat, dann hat man hier eine Tropfkante, dass das Wasser abtropfen kann. Heute mache ich einen weiteren Versuch, wie haben sie es letztens genannt, nicht die Bremssteine, sondern die Bremsklötzer? Wie auch immer, bei mir ist es Bremssteine. Die Bremssteine zu tauschen, so dass die verdammte Hinterbremse oder ja, die hintere Bremse nicht mehr quietscht.
Ich habe ja im letzten Video gefragt, also in dem Video, wo es auch um die quietschende Bremse ging, was kann man vielleicht dagegen tun, dass die Bremse quietscht? Und da kamen hier und da ein paar Tipps. Aber ich glaube, der wichtigste Tipp war ganz einfach, originale Bremssteine, oder wie nennt man die nun? Brake Shoes, wie auch immer. Originale Bremssteine, die haben hinten dran eine Metallplatte und zusätzlich auch noch so eine Metallplatte. Also das war der Tipp jedenfalls, das ist jetzt der nächste Versuch. Jetzt werden wir die also nochmal austauschen gegen tatsächlich originale Land Rover Bremssteine. Junge, also wie oft ich diese Bremssteine schon ausgebaut habe. Wie heißen die nochmal? Gib mir nochmal den Tipp. Ich sage das immer falsch. Bremsklötzer, Bremsbeläge, was doch immer. So, das sind die Britpart-Teile. Bremsen prinzipiell, aber quietschen. Bei Original Land Rover Parts, da gibt es sogar eine wunderschöne Anleitung dazu. Weil die Dinger müssen ja in die richtige Richtung eingebaut werden. Die heißen Anti-Squeal Shims, also diese Dinger hier. Anti-Squeal Shims ist so viel wie nicht quietschen Ringe, wie auch immer. Shims sind die Unterlegscheiben, sowas in der Art. Und die muss man in folgende Richtung einbauen. Also, das ist die Laufrichtung und dieser Halbmond muss entgegen der Laufrichtung rein. Hier ist es auch die Bremsbacke abgeschrägt. Das heißt also, hier läuft es dann quasi rein. Jetzt wollen wir mal gucken. Und hier ist dann eben weniger Druck drauf, sodass die Bremsbacke sich ein bisschen so verbiegen kann, sozusagen, verschieben kann und damit dann weniger quietscht. Oder eben gar nicht. Idealerweise. Also einmal so. Und einmal so. So, das war's. Jetzt noch für die andere Seite. Gut, die Bremssteine sind gewechselt. Und ich werde berichten, ob sie immer noch quietschen. Ich hoffe, dass das Problem jetzt endlich behoben ist. Ich meine, mich selbst stört es ja nicht so. Ich sitze drin. Ich höre das nicht so stark. Aber draußen, das quietscht wie Sau. Hoffentlich jetzt nicht mehr. Wo ich das Auto doch mal schon gerade oben habe, werde ich gleich die Gelegenheit nutzen und mal die ganzen Schmiernippel abschmieren. Davon sind ja 4 an der Kardanwelle, mehr sogar. Fünf, glaube ich. Ich glaube, es ist schon eine Weile her, dass hier mal ein bisschen Fett reingekommen ist. So, hier ist nämlich auch noch einer. Aber an denen ist so gut wie nicht ranzukommen. Jetzt muss die Kardanwelle ganz geöffnet sein, da oben. Und hier vorne. Genau das gleiche.
Mal eben. Bleiben immer noch 2 an der Längsstange. Mindestens. So. Sauber. Da füllt sich der Gummi wieder. Da fühlt er sich wohl. So. Und andere Seite noch. Gut, die neuen Schmiernippel sind abgeschmiert. Jetzt werde ich mich an die nächste Sache machen, was mich schon länger gestört hat. Und zwar werde ich einen Doppelgummi-Auspuffhalter bauen. Vor allem, weil die Gummis hier so schnell porös sind. Und dann will ich gleich mal gucken, dass ich das so mache. Dass ich es so mache, dass man die Gummis sowohl hochkant verwenden kann, als auch quer verwenden kann. Im Wechsel. Dann spart man sich den ein oder anderen Gummi. Dieser Gummi ist hier schon, der ist eigentlich relativ neu gewesen. Aber der ist schon wieder fast durch. Und ich möchte jetzt probieren, da vielleicht einen Gummi anzubringen oder einen Halter anzubringen, der eben im Zweifelsfall dann auch so verwendet werden kann. So, dann kann man nämlich den Gummi dann drehen, wenn er ausgenudelt ist. Man muss den nicht gleich wegschmeißen. Ich meine, das ist ein Pfennigartikel, aber so ein Ding hat man ja auch nicht ständig bei der Hand. So, und ich habe hier so ein wunderschönes Profil. Das hat genau die richtige Breite. Davon werde ich mir ein Stück raustrennen und dann dieses Teil hier verwenden, um es dort anzubauen. So soll er aussehen. Jetzt habe ich hier 2 Scheiben ran gemacht, so dass der Gummi dann quasi hier drüber geschoben werden kann und da drin hält. Und hier genau das gleiche, aber mit dem Loch eben. Und jetzt muss das noch ein bisschen sauber gemacht und zurechtgeschliffen werden und dann ist es, glaube ich, soweit fertig.